Das Weihnachtsbäumlein von Christian Morgenstern. Es war einmal ein Tennelein mit braunen Kuchenherzlein und Glitzergold und Äpflein fein und vielen bunten Kerzen. Das war am Weihnachtsfest so grün, als fing es eben an zu blühen. Doch nach nicht gar zu langer Zeit, da stand's im Garten unten, und seine ganze Herrlichkeit war ach dahin geschwunden. Die grünen Nadeln waren verdorrt, die Herzlein und die Kerzlein fort. Bis eines Tags der Gärtner kam, der fror zu Haus im Dunkeln und es in seinen Ofen nahm. Hei, tat's da sprühen und funkeln und flammte jubelnd himmelwärts in 100 Flämmlein an Gottes Herz.